Sali miteinander! Das erste Keller, möchte ich erwähnen, ist ein Schatz. All oben kriegt die in meinem Nachtgebet Platz. Nicht wegen dem Lächeln oder weil sie's R kann rollen. Wegen der Baustelle denk, denen vielen Tollen. Weil die seit Jahren nicht verschwinden, kann die Schwiegermutter unser Haus nicht mehr finden. Zuerst verneigen, ohne Wischiwaschi. Yamazoki Okoriashi! Mama Sakeri, Tetsui, Morote Uchiuke. Alles aber Säble, Rucki Zucke. Und schon wieder zerstört mit viel Ekstase. Der Japan-Käfer der Basler Rasen. Wenn's am Messeplatz in Jurassic Welt zahlst für die alten Gestalten ein Haufen Geld. Für mich Fridolin han ich sparsam denkt und ihm eine günstigere Lösung geschenkt. Denn die gleiche Schnurre sagt mich auf, gratis am Zürcher Hauptbahnhof. Der Helge da, es ist wirklich wahr, han ich noch vom letzten Jahr. Man sieht ganz deutlich, es ist der Wahn, die pünktliche Einfahrt von der Deutschen Bahn. Jetzt brauche ich den Helge einmal mehr, auch die BVB im Schnee kannst du sehen. Das Schweizer Fernsehen spart wie Sau. Darum spare ich mir den Sender auch. Stand mal bitte auf. Sitz ab. Auf. Ab. Du machst ja nicht Seich mit. He? Super, die Sitzlast ist nicht zu knapp. Kannst jetzt noch mal neben dem Stuhl kurz stehen. Auch die Höhe passt, der Stuhl wird genommen. Den schleppe ich an die Meisterfeier ganz diskret. Als dann der Shakiri auch über den Balkon sieht. Der Karma Rider von der BVB finde ich ja eine Glanzidee. Du hast im Tramli helfen, lächeln, danken. Kannst mit dem Handy pünktlich tanken. Gestern habe ich die Highscore-Liste genackt. Hat drei Schwaben aus dem Tramli gejagt. Apropos Schwaben, haben wir Deutsche da drinnen? Haben wir Deutsche hier drinnen heute? Keine da? Doch, doch. Ich singe ja zweimal, das ist ja so schön. Da steht der Helge H. eingerammt. Beim EM Out, da haben die Schwaben heftig gegen Schiri droben. Es sei ein beschissen klarer Fall. Der Spanier heig si Hand am Ball. Alli hässig, ausser d'AfD. E gestreckten Arm wird dort gern gesehen. Du Mami, tu dir nicht ganz gibt am Treichel. Der Sohn vom Pfarrer kann sich hören schleichen. Hey, weißt du, wie lange ich den Vers auswendig habe lernen? Ich fang noch mal an. Du Mami, tu dir nicht ganz gibt am Treichel. Der Sohn vom Pfarrer kann sich hören schleichen. Ein Zifferter, Backelter, die Tschuckelte am Britrelu. Der Teufel ist gestorben und Großmütter lebt noch. Er ist ein Knissi, ein Manni und kann gut landen. Nicht einmal beim Rücktritt habe ich am Herd verstanden. Danke vielmals, ciao zusammen, schönen Tag.